That's the colonel out of commission. The enemy forces would be lacking leaders in the field now. Ammunition, take it! Ammo, pal! Warum deine Verlobung wie ein Streichholz? Weil sie durch eine winzige Bewegung in Flammen aufgehen kann. Das ist ein schlechtes gerade erst angekommen. Wer weiß, wie vielen Tagen Marsch. Und wir durften endlich eine Nacht durchschlafen. Als ich aufwachte, waren meine verdammten Decken völlig durchnässt. Es hatte die ganze Nacht geregnet und der Graben hatte sich mit Wasser gefüllt. Ich war unterkühlt und 6 Wochen lang krank. Was? Da hat sich was bewegt. Dann geh mal nachsehen. Thank you.
nach Hause, das geht gar nicht anders. Zu Hause noch was steht, wenn wir heimkommen? Ich würde mich verwundern lassen, nur um eine von den Krankenschwestern kennenzulernen. Der Bomber macht sich schwer und langsam. Horst und ich rannten wie der Blitz zum Bunker und hörten, wie sie das Lager dem Erdboden gleich machten. Ist da was? Ich suche immer noch, verdammt! Frisch gewaschen und es war voller Löcher. Ich sagte zu Horst, ein Glück, dass ich nicht da mache. Vielleicht. Das Mädchen hört auf, ihren Liebling zu küssen und sagt, es ist wie früher, nicht wahr, Schatz? Der junge Mann sieht sie verdutzt an. Hey, wie so Harald, früher. Du brauchst unbedingt gerade Hosen, und sagt, Kamerad. Oh, entschuldige. Du kannst mich ich mal am Arsch lecken, Kamerad. Hör mal was Neues ein, den verstehe ich nicht. Das ist das Schlechteste, wenn ich... There's ammo! Good riddance to bad rubbish. With the colonel gone, their defense will be all over the place. Bloody good job, soldier. Ammo, soldier!
ammo! Have it! Request for extraction received. That's how it's done. Bloody fine job today. Absolutely top draw. Ammunition! Use this ammunition! Fortify your positions, dig in. We'll get to you as quickly as we can, but you're gonna have to hold that area. Squad, hostile forces are moving in on your position. Wipe out those attackers. You need to keep the extraction boat clear so we can get you out. Some ammo, soldier! Keep your nerve, I'm getting your chins up. We're on our way to...